So, ich habe mal circa 0,7 Liter Wasser eingefüllt, so die übliche Menge, die ich so erhitzen würde, und teste jetzt mal, wie lange es braucht, bis es kocht. So, wir starten hier oben. Man sieht hier auch diesen schönen LED-Effekt, was sicherlich im Dunkeln noch besser aussieht. Und jetzt werden wir das einfach mal beobachten und lassen das Wasser mal kochen. Man sieht schon unten, das Wasser kommt in Bewegung. Ja, ist auch schon recht warm, erstaunlich schnell. Geräusche dezent, typisches Wasserkochen würde ich sagen. Es brodelt schon etwas mehr und ich bin gespannt. Das ist ja der erste Start von dem Wasserkocher. Da bin ich gespannt, ob er dann auch automatisch ausschaltet. Wir beobachten weiter. Ja, das fühlt sich schon recht heiß an, wobei das Glas sicherlich auch noch ein bisschen isoliert. So, ich würde sagen, so circa eine Minute sind wir unterwegs, aber ich werde das nachher nochmal genau anhand des Videos ausrechnen und in die Beschreibung schreiben. Jetzt kann es eigentlich nicht mehr so lange dauern. Jetzt könnte ich den Finger schon nicht mehr sehr lange dran halten, ohne mich zu verbrennen. Ist also schon fast kochend. Vorteil ist eindeutig natürlich im Vergleich zu diesen Edelstahlkochern, dass man wirklich sieht, was passiert. So, das sieht doch schon sehr nach kochendem Wasser aus. Und jetzt bin ich gespannt, ob er ausschaltet. Jetzt kocht's. Natürlich auch ein sehr schöner Effekt, abgesehen vom heißen Wasser. Und jetzt hat er ausgeschaltet. Also auch das funktioniert. Und das war's erstmal.
Voilà, je l'ai acheté. Et moi, je vous conseille quelque chose en fait. C'est que j'ai remarqué que cette machine, elle est super. Mais par contre, il faut mettre de l'eau en bouteille, comme je fais là. Pourquoi? Parce que si vous mettez l'eau du robinet, si vous habitez dans une zone où il y a beaucoup de calcaire, ben, en bas, là, en bas dans le cercle, ça va faire, vous savez, les fameuses traces de calcaire. Alors qu'avec l'eau en bouteille, ça apparaît beaucoup plus, ça met beaucoup plus de temps à apparaître.